Escho, Klappe 1, Franzi am See. Hallo! Noch mal. Hallo! Hallo! Cool, oder? Weil wir aber in Schweden sind, sage ich jetzt mal, Heldo! Escho! Ja, Franzi hat gesagt, man gibt es hier in Escho, und ich sage natürlich, es gibt kein Escho, aber es sind ja keine Berge, es sind ja keine Escho-Berge, aber hier sind Escho-Wälder. Alles voll mit Escho-Wäldern. Wahnsinn. Und morgen angeln wir hier den kapitalen Hecht. Schluss bitte, die Sonne.